Ihr verzehrt euch nach Marshmallows vom Lagerfeuer, habt aber weder Garten noch Grill noch sonst eine Möglichkeit für Feuer? Dann schaut mal, wie ich dieses Problem für mich gelöst habe. Nehme ein Marshmallow, eine Gabelchen und stell eine Kerze auf. Röste dir dein Marshmallow am Wohnzimmertisch über der Kerze und ich sag euch, das ist genauso lecker. Auch wenn die Kerze wahrscheinlich für Stockbrot nicht reicht, aber Marshmallows rösten geht darauf super. Lasst es euch schmecken.